Was hat der Adi da für ein Video upgeloadet? Er hat den Coronavirus, TikTok Cringe. Oh shit, boys. Bro, das Coronavirus ist in der Schweiz. Was? Ja, das Coronavirus. Fuck! Und wo denn genau, Bro? Es ist im Tessin. Im Tessin. Im Tessin, Digga. Das ist nicht mal in der Schweiz. Wer geht denn schon ins Tessin? Scheiß drauf. Tessin. Was, Coronavirus Tessin, Digga? Ich wohne in Basel. Ja, stellt euch nur mal vor, what the fuck, das Tessin, das ist ja ganz nah von uns. Das ist ja ganz. Nein, also das ist eigentlich wirklich nicht weite Distanz, Tessin. Klar, Tessiner, hä, sind doch Italiener, oder? Nein, Spaß. Aber gefühlt ist das Tessin weit weg, aber eigentlich absolut nicht weit weg. Oh. Schaut das an, wenn ihr ins Nasentüchli reingeschnitzt habt oder nicht? Ich mache das. Ich mache das. Und was machen die? Nein, ich mache das. Manchmal ab und zu mache ich das, wenn ich muss schnitzen. Aber einmal gibt es einen kleinen Blick, einen kleinen Kontrollblick. Wie, wo, was ist jetzt los? Aber einmal gibt es einen kleinen Kontrollblick, aber meistens nicht. Meistens nicht, ich sage es mal so. Leute, 2020, was für ein geiles Jahr. Zuerst bricht fast der Dritte Weltkrieg zwischen den USA und dem Iran aus, dann brennt ganz Australien ab, dann stirbt noch geschwind der Kobe und als wär's noch nicht genug, kommt jetzt auch noch der Coronavirus in die Schweiz. Ohne Scheiß, jetzt fehlt es wirklich nur noch, dass der Mark Galaxy wieder mit YouTube anfängt. Aber ich kann euch entwarnen, so schlimm wird's nicht. Ist ja mega geil. Heute schauen wir aber etwas an, was fast so schlimm ist wie Aber eigentlich muss man schon sagen, das Jahr 2020 hat eigentlich wirklich so global eigentlich wirklich nicht gut angefangen. Also, das kann man wirklich, glaube ich, so sagen. Auch mit diesen Terroranschlägen in Deutschland und so. Also, 2020 bis jetzt eine komplette Enttäuschung. der Coronavirus, nämlich TikToks über ein Coronavirus. Um das geschwind erklären, das ist ein Konzept, das ich erfunden habe. Und zwar ist der Coronavirus schlimm, dann schaut man TikToks über ein Coronavirus, der noch schlimmer ist, und darum ist dann der Coronavirus selber nicht mehr so schlimm. Macht das Sinn? Und auch noch geschwind zum Fragen, Maela, bist du bereit? Ja, auf jeden Fall, ich bin bereit. Bereit. Ich bin bereit. Das geht's doch nicht, hey. Das geht's doch nicht. Jetzt. Oh. Guy who tried to hurt me with the word goodbye. Oh, es fängt ja schon gut an. Stellt euch vor, ihr seid im Spital wegen dem Coronavirus und was möchtet ihr als Erstes? Erstmal einen fetten TikTok-Tanz raushauen. Weil es gibt Experten, die haben bestätigt, dass, wenn man den Coronavirus hat, dann muss man einen TikTok-Tanz machen, weil dann geht er weg. Oh Mann, aber generell die TikToks, was? Oh, nee, ich mach gar nicht. Ich mach mich nicht aufregen. Das hat etwas. Das hat etwas. Das ist ein bisschen wie Ikea-Möbel, der Coronavirus. Der hat nicht so lange, es geht schnell kaputt. United States, Canada, Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru. Alter, ohne Scheiß, schreibt geschwind in den Kommentar, wer von euch das Lied kennt. Digga, das hat doch jeder in der Schule hat das Lied doch schon einmal gesehen gehabt. Kenne ich nicht das Lied. Kenne ich nicht das Lied. Noch nie gesehen. Hä? Kennt ihr das? Ey, Chat, kennt ihr das? Ich noch nie gesehen, keine Ahnung. Hat irgendjemand von euch, der jetzt im Chat ist, hat irgendjemand von euch das Gefühl, er hätte den Coronavirus? Eins im Chat. 1, 1, ja moin, wahrscheinlich, oder? Wahrscheinlich, ja genau. Meine ganze Community, also BAG, Bundesamt für Gesundheit, ich müsste mal hier in meinen Chat kommen, weil hier ist die Ursache vom Coronavirus in der Schweiz. Alle meine Abonnenten haben den Coronavirus. Lul, machen wir weiter. India, Pakistan, Burma, Afghanistan, Thailand, Nepal and Bhutan, Kampuchea, Malaysia, then Bangladesh, Asia and China, Korea, Japan. Digga, aber es stimmt, das Coronavirus ist jetzt auch schon in der Schweiz. Das Gute daran ist einfach, dass ich in einem absoluten Kaff wohne in Baselbiet. Das heisst, das findet gar nicht da an, das Coronavirus. Was hat der auf seinen Kopf da? In einer Windel oder was? Não vai não. Agora que esse som tá ficando com. Hat jemand Coronavirus gesagt? Schauen wir das nächste Video. Call of Duty. Where is my water? Auch ein absolutes Legendenspiel und der Coronavirus-Simulator würde ich auch gerne mal testen. Nur mal kurz mal, der hure Mundschutz. Der, also wenn ihr jetzt euch wollt schützen von dem Ganzen, der Mundschutz, der bringt nada niente. Bringt wirklich gefühlt nichts. Wenn jemand rumläuft, der den Virus hätte und nicht am Mundschutz anhätte, dann bringt ihnen das nichts, dass ihr ihn anhat. Nur so zur Info. Ja, also nur Leute vielleicht, die krank sind und aus irgendeinem blöden Grund ihnen trotzdem raus will, sollten sie so etwas anlegen. Aber Leute, die nichts haben, bringt es nichts, so etwas anzulegen. Lost. Digga, da muss ich einfach wieder mal los. Ja, in dem Fall keine Schutzmaske anziehen. Hä? Ay, ay, I walk around like that. Ja, wir kennen die Memes langsam, aber in dem Fall in Zukunft einfach, wenn du in der Straße rumlaufst, einfach so. Oh Lord, Jesse made another one. Walked in, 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 walked. Das Jahr 2020 hat nicht gut angefangen. Ja. Digga! Digga! Der hat das Intro von meinem Video nachgemacht. Was läuft? Was läuft denn ab? Wieso machst du das? Da sieht man einfach die Connection, die ich mit TikTok habe. Ich mache das Intro vom Video genau gleich wie TikTok selber. Ich weiss jetzt nicht, ob das ein gutes Zeichen ist, aber. Hey Google, when are the zombies coming? The zombies coming is the last thing you need to worry about. Coronavirus is about to make The Walking Dead look like a picnic. Kiss your ass goodbye. Kiss your ass goodbye. Oder wie es der Montana Black würde sagen. Raus geht Kuss. Okay. Hey Google, Schon wieder so einer. who will win the football game this Sunday? No one. It will be cancelled last minute due to the coronavirus. Aber Digga, ernsthaft im Fall. Ich glaube, in Italien ist sogar das Fußballspiel nicht abgesagt worden, aber es dürfen keine Leute reingehen, um zu schauen. Gleich wird noch die Fasnacht zu Basel abgesagt, die Olympischen Spiele im Sommer werden abgesagt. Digga, gleich wird noch die Menschheit abgesagt oder so. It's Corona time. Hey, it's Corona time right now. It's Corona time. It's Corona time. Das ist doch ein Scheiß. Ah, er hat kein Corona. Ist das TikTok doch nochmal gut ausgekommen. Aber zum Glück hat er gefilmt, gehabt, wie er im Spital war, wie er getestet worden ist. Vielleicht hätte er können sterben, aber das TikTok hat sich doch einfach nur gelohnt. Also ich muss sagen, solange Zara Leutenegger nicht dabei ist, alles easy auf TikTok. Right, baby, I gave you everything. My last made me feel like I would never try again. Ich nehme jetzt einmal an, dass es ein Lift war in China und damit sie nicht mit den Fingern müssen Tasten anlangen, haben sie so Stäbchen, damit sie es können drücken können. Okay, crazy. Aber eigentlich hat der ja einfach nur können so machen. Das war's dann auch wieder komplett gewesen mit der wöchentlichen Dosis von TikTok, das mit dem Coronavirus. Noch geschwind Spaß beiseite, Coronavirus ist jetzt in der Schweiz angekommen, also nehmt es nicht zu locker. Klar ist es lustig, wenn es mal Memes drüber gibt, aber tönt einfach eure Hände viel waschen und in den Ellenbogen rein. Husten sieht ein bisschen aus wie ein Dab. Lol. Lasst doch ein Like auf dem Video da, tönt den Kanal abonnieren und natürlich nicht vergessen. Sprachen lernen, Babbel. Nicht vergessen. Ja, genau, also meine Damen und Herren, auch hier Zuschauer im Stream. Also einfach Hände waschen, das ist doch nicht so schwer. Hände waschen mit Seife und einfach, wenn ihr Husten habt oder irgendetwas oder irgendwie krank fühlt, einfach daheim bleiben und nicht rausgehen. Aber das müsst ihr generell nicht. Das ist generell eine blöde Idee. Ja, genau. Einfach ein bisschen aufpassen. Es ist eine grosse Sache. Genau. Und dann schützt ihr euch, eure Mitmenschen, eure Kollegen, eure Familie. Und das wird ja, wie wir ja alle. Die Glocke zu aktivieren. Wir sehen uns diesen Sonntag bei einem geilen Video von den Swiss Music Awards. Peace und Blümli. Ja, Kuss, Kuss, Kuss. Schönes Video von dir, Adrian Vögtel. Ja, chilliges Video. Auf jeden Fall, ja, mehr kann ich dazu gar nicht sagen. One is the loneliest number that you'll ever.